Hi, ich bin die Niki und ich freue mich so, dass du zur Challenge dabei bist, Step Into 22. Ich freue mich mega jetzt mit dir in den Yangua zu starten. Bei mir ist es auch ein bisschen frisch. Ich hoffe, bei dir in der Wohnung ist es muckelig warm. Aber wir machen uns auch gleich warm. Wir werden jetzt gleich eine Easy-Step-Choreo machen, die du nächste Woche wieder findest und zwar als Grundlage brauchst für die Intermediate-Stunde. Das heißt, wir bauen jetzt von Woche zu Woche aufeinander auf, sodass du vielleicht als Easy-Stapler dich auch steigern kannst, also Step Up. Und ich freue mich mega. Wir machen drei Blöcke. Sie werden heute ein bisschen einfacher. Nächste Woche werden wir die als Grundlage nehmen und dann die Grundschritte, die du jetzt heute kennenlernst, schwerer machen. So kannst du dann wirklich dich steigern innerhalb dieser Yangua-Challenge. Und ich freue mich, pass auf jeden Fall auf dich auf. Und jetzt würde ich sagen, wir legen los. Wie du siehst, schöne Location, andere Location. Atme mal tief ein und aus. Ich muss noch ein bisschen vorsichtig sein, weil der Steg noch rutschig ist. Also mache ich erstmal kleine Schritte. Für dich gilt natürlich, von Anfang an mach dich groß. Inhale and exhale. Tap front. Right and left. Ich spreche auch heute wieder ein bisschen Englisch, um zu üben. Und für diejenigen, die vielleicht auch auf Englisch zuschauen, für meine Dubliner Follower, nehmen wir die Arme rechts und links mit. Ganz easy. Noch vier. Noch drei. Noch zwei. Und mal diagonal. Rechts und links. Die Musikgeschwindigkeit ist auf 125 BPM. Das heißt, wir werden uns erstmal so ein bisschen warm grooven. Tap, tap. Bleib dabei. Nimm die Arme mit. Noch acht. Und sieben. Sechs. Fünf. Noch vier. Drei. Zwei. Und Achtung. Tap up. Let's go. Tap up. Auf und ab. Ich bin auch gespannt, wie nachher mein Stepper aussieht. Ein bisschen schmutzig hier. Aber macht nichts. Bei der schönen Location. Komm hoch und tief. Ganzer Fuß. Ich freue mich, dass du bei der Januar Challenge dabei bist. Nächste Woche wird es schwerer. Next week, we have an intermediate lesson. Auf und ab. Nimm nochmal die Arme mit. Richtig vor und zurück. Wir werden heute die Grundlage schaffen für die nächsten beiden Wochen. Heute eher etwas einfacher. Aber auch nicht ganz easy easy. So. Nimm mal immer rechts und links das Knie hoch. Wir wärmen uns so ein bisschen auf. Ich habe hier übrigens fünf Grad. Aber es fühlt sich wärmer an, als es ist. Ehrlich gesagt. Komm richtig schön. Knie hoch. Rechts und links. Zieh das Knie richtig schön nach oben. Noch acht. Sieben. Sechs. Fünf. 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 Kick. Aus dem Knie wird ein Kick. Hap. Kick. Hap. Kick. Bleib dabei. Noch acht. Sieben. Sechs. Ich habe auch heute hier ein bisschen Gesellschmerz. Ganz viele Tauben. Möwen. Ich hoffe, ihr hört vielleicht ein bisschen. Tap ab. So. Wir machen jetzt gleich den Repeater. Und natürlich komme ich mit Block eins zu dir. Ich gehe mit Ihnen. In Block Nummer eins. Aber bitte. Ich gehe mit Ihnen. In Block Nummer eins. In Block Nummer eins. In 3, 2, 1. Und go. In 3, 2, 1. In Block Nummer eins. In Block Nummer eins. Hap. Nochmal. Und tap ab. So. Ich komme mal zu euch. Und dann legen wir los mit Block Nummer eins. Und dafür brauche ich noch mal den Repeater. 3, 2, 1. Repeat. 3, 2, 1. Und go. Hap. Hap. Go. Perfect. We change the little steps into one kick and two knee. One kick. Two knee. One kick. Two knee. And go. Kick. Hap. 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 Perfect. Und auch hier, hopp, zack, changen wir nochmal, kick, komm mal mit mir, kick, push, push, nochmal, kick, push, push, go, go. Du kannst auch gerne ein bisschen tiefer kicken. Go, hopp, kick, und zwei push, hopp, push, push, nochmal, bleib dabei, du kannst die Arme mitnehmen, take your arms with you, push, push, nochmal, und dann setzen wir es dahinter, unsere ganz viele Basics. One more, one more, kick, push, push, basic, left, and right. Oh je, mein step war, mein step is a little bit dirty. Four, three, two, and go, kick, kick, push, push, basic, right, four, three, two, and go, kick, push, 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 basic, left, four, three, two, and kick, again, push, push, basic, right, up, up, tap, up, tap, up, tap, up, hop, hop, and again, kick, kick, push, push, basic, left. Tap with your sides, tap, baby, touch, come on, up, attack, pass, pass, tap,, come on, up, ball, kick, push, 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 push,ball, jaw, hey, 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 look, we're going up, we're going down, we're going down, we got to do that, we're going down, pytanie, Änderung einmal noch und dann verändern wir diese Basics. Tab up, kick, push, two basics, stay, two basics, tab up, look what I do. Schau, zwei basics, wenn du möchtest, komm schon gleich mit, zwei push, ein push, zwei push, ein push, tab up, vier, drei, zwei, and go. Basic, right, push, zwei, push, push, einer, tab up, vier, drei, zwei, again, zack, push, push, basic left, zwei push, ein push, tab up, sudele, and go. Ich werde eine kleine Änderung einbauen, great, two push, little change, and one, tab up. Wir gehen ein bisschen raus, let's go, hopp, push, push, basic, basic, and go, komm raus, hopp, hopp, und push, tab up. Und da kannst du jetzt richtig tief, deep squat, push, push, basic right, go to the right, squat, and push. Tab up, and go, kick, push, push, basic, komm zu mir, hopp, hopp, komm mal hier, squat, tuck, tuck, und push, tab up, vier, again, hopp, push, push, basic, komm hier, push, zack, zack, und einer, go, tab up, again, without a change, go, go, hopp, push, push, basic, komm, tief, deep, tab up, again, come, up, come, come, can jue, habge, komm, go, push, tab up, little change with the basics, let's go, basic, come with me, coup, boom,lich, camp, boom, Tab up, so, wir machen die zum We-Step, Kick, Push, Push, We-Step, komm raus, Hopp, Hopp und Push, Tab up, aber das machen wir nur wegen der Richtung, and go, Kick, musst du dir noch gar nicht groß merken, wir wollen nur, dass wir so ein bisschen ins Eck gehen, naja, tief und einer, Tab up, einmal noch, and go, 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 komm ran, und Push, Tab up, so, ich komm zu dir, Kick, bleib bei dem, was du kannst, We-Step, Eck und Eck, komm raus, Ein-Push, Tab up, so, guck nochmal zu, Little Change, Six Count, in die Ecke, in die Ecke, marschier, raus und Push, Tab up, okay, again and again, go, So, Push, Six, hier, oben, oben, march, komm raus, Ein-Push, Tab up, noch mal raus, and go, Push, Push, Six, rechts und links, march, Hopp, Hopp und Push, Tab up, So, wenn du mehr möchtest, let's go, kannst du eine Drehung einbauen, musst aber nicht, du könntest, wenn du möchtest, Hopp, Hopp, hier dich drehen über rechts, und dann hier in den Push, Push und Zack, Tab up, musst aber nicht, die Drehung kannst du auch weglassen, nochmal, ich zeig nochmal die Drehung, Push, Push, Six, Push, Dreh dich, und zwei, raus, Irgendwann lande ich im See, ich sag's euch, Swimming Session, Hopp, Six, Dreh dich, zwei, Push, und einer, Tab up, You can choose, whatever you want, you can do it with, turn, and without, two pushes, Push, Push, Einer, Tab up, one more, and then, Wir müssen, wir müssen, sechs, uns das anmerken, zwei raus, und Tab up, remember this block, and go, we are finished with block number one, One, tack, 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 two, one more, Tab up, one time, one time, again, last time, number one, six, Hopp, hopp, and one more, Tab up, vier, drei, and kick, hopp, push, Push, six, two steps, and one step, Tab up, yes, so, wir haben block number eins geschafft, und jetzt machen wir noch block number zwei und drei, ich bleib bei dir, Tab up, richtig schön, und auf und ab, vier, drei, zwei, nimm mal deinen Arm mit, komm mal hoch, hoch, und tief, hoch, und tief, nur noch ein kleines zwischendurch, Four, three, two, and again, Tab up, block number one, I come to you, four, three, two, one, and again, kick, kick, push, push, six, two push, one push, Tab up, four, three, two, and again, push, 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 six, six, two, one, Tab up, are you ready for block number two, block, block number two? We need the repeater, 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 for block number two, in, four, three, repeat, three, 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 two, one, again, go, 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 and it's just really warm, it's hot in here, it's hot in here, Nochmal. Gut. Bleib dabei. Ein bisschen anders wie bei Block Nummer 1. Dieses Mal machen wir erstmal zwei Push und dann Kneelift. Zwei Push, Push, Push und Kneelift. Nochmal. Push, Push, Kneelift. So. A little change. Push, Push, Kneelift. Tap, Tap und Kneelift. Go, go. Tap, Tap und Kneelift. Again. Gut. Wenn du mehr möchtest, kommst du so ein bisschen ums Eck. Hopp, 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 Kneelift. Zack, zack ums Eck, Kneelift. Zack, zack ums Eck und Kneelift. Go down. Nochmal. Last one. Tap up. Again, again. And go, tap. Deep. Tap up. Perfect. Again. Hopp, hopp. Tap up. And again. Push, push, hopp. And tap up. Last time. Tap up. And again. Tap, hopp. Tap up. Say in tap up. Wir bleiben im tap up. Und jetzt fügen wir was hinten dran. In. Vier. Drei. Zwei. Tap diagonal. Same. Two basic. Kneelift. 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 Tap up. Perfect. Tip. Tap, hopp. Kneelift. Basic. Two right. Kneelift. Kneelift. And tap up. Three. Two. One. And go. Hopp. Basic. Basic. Kneelift. Kneelift. And tap up. Perfect. And go. Hopp, hopp. Basic. Kneelift. Tap up. So, you need something. You. Did it at the first block. Kneelift. Hopp, hopp. Oh. Tap up. Again. Tap. Tuck, tack. Tief. Tango. Push. Zwei. Einer. Kneelift. Tap up. Gibt's Essen für die Vögel. Again. Tap. Hopp, hopp. Tango. Push. Kneelift. Kneelift. Tap up. So. Tango Brett. Let's go. Hopp, hopp. Tango. Und ein Push. Kneelift. Gut. Wer ist denn noch, wenn die mir hier auf dem Kopf kackern? Und let's go. Tap. Tango. Und Push. Oh, oh. Kneelift. Hast du gesehen? Den Tango mach mal auf den Boden. Tap up. Vier. Drei. Zwei. Diagonal tap. Tango. Hopp, hopp. Auf den Boden. Und Push. Kneelift. Perfekt. Tap up. Actually, schieriger wird's nicht. Let's go. Push, push. Tango. Und ein Push. Kneelift. Oh, knee lift. Tap up. We are ready with Block number two. And go. Hopp. Tango. One Push. Kneelift. Kneelift. Tap up. One more time. Last time. And go. Tuck, tuck. Tief. Tango. Und ein Push. Kneelift. Kneelift. Tap up. And again. Tango. Tango. Kneelift. Tap up. Good. Und ich würde sagen, wir machen es einmal so rum. Wir üben ein bisschen. We practice in this direction. I look in your eyes. Four. Three. Two. One. And go. Go, go, go. Tango. Push. Kneelift. Hopp. Richtig schön hoch. Tap up. High knee. Last time. And go. Hopp. Hopp. Tango. One push. And knee lift. Kneelift. Tap up. Good. Wir haben Block 1 und 2. Kurze Pause. Mach einfach weiter. Du kannst auch auf Stop drücken, wenn du magst. Aber wir machen weiter. Wir machen nochmal. 1 und 2. 1 und 2. Now we do 1 und 2. Again. Together. In. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Kick. Push, push. 6. Count. Block number 1. Kick. Push. 6. Go deep. And one push. Tap up. 4. 3. Kick. Push. Push. Deep. And push. Tap up. Number 2. Diagonal. Let's go. Hip, hip. Tief. Knee. Tango. Knee lift. Knee lift. Tap up. 4. 3. 3. 2. Go. Tango. Knee lift. And hop. Tap up. Bereit für Block nummer 3? 3. Knee lift. And go. Knee lift. Knee lift. Knee lift. Basic. Kneel lift. Basic, right knee lift. Kneel lift. The first knee lift, basic, is a mambo cha cha. Let's go. Mambo cha cha. Mambo cha cha. Kneel lift. Kneel lift. And basic. Again. Mambo cha cha. Wir müssen das jetzt ein bisschen verschieben. Basic. Um vorbereitet zu sein. Auf den Intermediate Level. Again. Mambo cha cha. March. Kneel lift. And knee lift. Tap up. Tap up. Wir machen ein bisschen marches rein. After the Mambo cha cha march. Let's go. Mambo cha cha. Mambo cha cha march. Kneel lift. And knee lift. And again. Mambo cha cha march. Kneel lift. And knee lift. Again. Mambo cha cha. Kneel lift. Kneel lift. Again. Hopp. Cha cha. Wer möchte, tap up, kann hier schon mitkommen. Und zwar bauen wir eine kleine Drehung ein, sodass wir am Eck vom Step enden. Probier's mal aus. Wenn's nicht klappt, bleib einfach dabei, okay? Vier. Mit drei. Mambo cha cha. Mambo cha cha. Kneel lift. Kneel lift. Kneel lift. Marsch hier. Go. Mambo cha cha. Marsch hier. Kneel lift. Kneel lift. Oh, oh. Tap up. Tap up. Hier geht's gerade richtig ab. Hier geht's gerade richtig ab mit den Vögeln. Wir machen nochmal einen Schritt zurück. Einfach nur march und versuchen mal ums Eck zu marschieren. Let's go. Mambo cha cha. Mambo cha cha. March. Kneel lift. Kneel lift. Tap up. Okay? Das ist der Schritt, den wir dazwischen machen. Geh mal. Mambo cha cha. Mambo cha cha. Marsch. Kneel lift. Kneel lift. Tap up. Fühlt sich ein bisschen komisch an. Wenn du es nachher mit Drehung machst, ist es ein bisschen besser. Mambo cha cha. Mambo cha cha. Komm ums Eck. Kneel lift. Und Kneel lift. Tap up. Versuch's mal mit einer kleinen Drehung. Wir tasten schon langsam an den Termini dran. Mambo cha cha. Dreh dich. Kneel lift. Kneel lift. Tap up. Probier's. Wenn nicht, ohne Drehung. Okay? And go. Mambo cha cha. Kneel lift. Kneel lift. March. Tap up. Good. So lassen wir's. Das ist Block Nummer drei. And go. Mambo. Dreh dich über links. Kneel lift. Kneel lift. March. Tap up. Ich zeig's nochmal ohne Drehung. Und dann kannst du wählen, ob du's mit Drehung oder ohne machst. And again. Mambo cha cha. Kneel lift. Kneel lift. Mambo cha cha. Marschier. Kneel lift. Kneel lift. Tap up. Gut. Folgendermaßen. Wir machen jetzt eins. Wir machen nochmal Block Nummer eins. In vier. In drei. Und Block Nummer zwei. Und Block Nummer drei. Kick. Hopp. Kick. Push. Push. Six. Komm tief. Push. Tap up. And go. Hopp. Push. Push. Six. Six. Push. Tief. Und tief. Tap up. Good. Block Nummer zwei. Tap. Tap. Tap up. Tap up. Tap up. Da ist ja Block Nummer zwei entfallen. Wir machen's nochmal. Wir gehen gleich in den Tango. Let's go. Hopp. Hopp. Tango. Und push. Kneel lift. And knee lift. Tap up. Vier. Drei. Nochmal. Nochmal. And go. Hopp. Tango. Push. Kneel lift. Tap up. Letztes Mal. Letztes Mal. Hopp. Hopp. Tango. Push. Kneel lift. Und knee lift. Tap up. So. Nummer drei. So. Nummer drei. Mambo cha cha. Boden. Wenn du möchtest mit Drehung. Ansonsten. Kneel lift. Kneel lift. Mambo cha cha. Kneel lift. Und knee lift. Tap up. Wunderbar. Da kommt die Taube. Die setzt sich bestimmt gleich auf meine Kamera. Wir machen jetzt Block Nummer eins, zwei und drei. Nochmal hintereinander. Ohne Pause. In. Vier. Without a break. Kick. Push. Push. Die zweite. Die erste. floristische grateful. T sí/. Tief. Tap up. Kick. Push. Push. Push.你看. Pass ort sich Salz. Tief. Flex 200 hm.и SANDHUX. Two push. Pon 입us. yandun push. Tap up. Nummer 2. Tap diagonal. Tango. Push. Knee lift. Und knee lift. Tap up. 4, 3, and go. Sack. Tango. Push. Knee lift. Knee lift. Mambo cha-cha. Oh, tap up, tap up. Nummer 3. Mambo cha-cha. Go. Mambo cha-cha. Knee lift. Knee lift. March. Mambo cha-cha. Ohne Drehung. Tap up. Okay. So. Wir lassen die Tap-Ups weg. Wir kommen schon zum Finale. Wir schneiden heute nicht, sondern wir lassen es so. Aber Finale ohne Tap-Up. Let's go. Hop. Push. Push. Six. Komm raus. Kick. Kick. Push. Push. Six. Jetzt kannst du richtig Gas geben. Zwei Push. Eine. Tap diagonal. Hop. Hop. Tief. Tango. Push. Knee lift. Tipp. Tipp diagonal. Tango. Knee lift. Nummer 3. Mambo cha-cha. Good, good. Hop. Mambo cha-cha. Tap up. Das machen wir nochmal. 2, 3 Mal hintereinander. Unser Finale für heute. Okay? Die letzten. 4, 3, 4, 3, and go. Deep. Und push. Nochmal. Kick. Push, push. Six. Raus. Zwei. Einer. Push. Diagonal. Tap. Tango. Push. Knee lift. Nochmal. Hop. Tango. Knee lift. Mambo cha-cha. Da hat mir wohl irgendwo was gefehlt. Müssen wir nochmal machen. Mammbo cha-cha. Let's go. Nummer 1. Kick. Push. Six. Zwei Push raus. Kick. Six. Zwei Push raus. Diagonal. Tango. Tango. Knee lift. Diagonal. Tango. Tango. Push. Knee lift. Mambo cha-cha. And go. Mambo cha-cha. Ohne. Ohne. Ohne Drehung. Wir machen jetzt nochmal. Vlog Nummer 1, 2 und 3. Im Finale. Ohne Tap-Ups. In. 4, 3. Let's go. Komm raus. Komm raus. Und push. Nochmal. Push. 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 Six. Komm raus. Komm raus. Ein push. Diagonal Tap. Tango. Und push. Knee lift. Diagonal Tap. Tango. Und push. Knee lift. Nummer 3. Mambo cha-cha. Einmal mitdrehen. Einmal ohne. Mambo cha-cha. Tap-up. Ich würde sagen, wir machen das nochmal. Und wirf zwei, drei Durchgänge. Ich mach die Drehung mit. Aber wie gesagt, du kannst gerne bei der Drehung ohne. Okay. Du kannst jetzt Vlog ohne Drehung bleiben. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Mal. Rechts und links. Kap Jenners. Mal. Rechts und links. Mal. Seg aboard. Mal. Drehung. und ja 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 brauch ja ja Diagonal, Puff, Beinwurf, Me Lift, Diagonal, Tango, Kiff, Me Lift, On Me Lift, Mambo Teta, Nummer 3. Du hast es geschafft, vielen, vielen Dank für das Mitmachen. Und wenn du jetzt das Schneiden vermisst hast, das wird kommen. In dem nächsten Video werden wir erstmal diesen Block einfach mal schneiden, um reinzukommen, wieder in diesen Block. Also musst du auf jeden Fall nächste Woche wieder einschalten. Ich danke dir fürs Mitmachen. Daumen hoch, ich würde mich super freuen. Thumbs up. Next week we will cut it and we will do it as choreo again and then we will cut it. Okay, so we see you next week and bye bye. Vielen Dank fürs Mitmachen und bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.